Ich erkläre euch mal, wo ihr überall Leberkäse herbekommt. Erster Spot, wie bei meinem ersten YouTube-Video in Wels bei der Vahedi Fleischerei. Nummer 1. Nummer 2, ihr bekommt Leberkäse, frische Semmeln bei Kardelen in Traun, in der Bäckerei. Alle, die Kardelen kennen, wissen das, wo das ist. Blende ich auch ein. Und in Linz an der Turmstraße gibt es auch noch Kardelen Bäckerei, der verkauft auch frische Leberkäsesemmeln. Und Spot Nummer 3, Samir Fleischerei in St. Martin in Traun. Der hat auch Jungs und Mädels, was halal essen. Der hat Würstchen, wie diese Würstchen, was ihr gerade gesehen habt, hat er halal. Der hat Käsequerne halal, der hat sogar so Knabanossi halal